Ich will nicht jeden Fremden schrecken Dass nichts und niemand mich mehr rührt In einem Markt der Heiland stecken Und wenn er kommt, bin ich bereit Empfange ihn mit Heiterkeit Nur wer bereit ist, sich zu schenken Bloß wer sich aufmacht, öffnet, bricht Mit engen Sicherheitsbedenken Erfährt von seinem Angesicht